Herzschmerz kann etwas Gutes sein. 2010 trennten sich Leona Lewis und ihr langjähriger Freund. Auf Glass Heart überzeugt die Britin jetzt mit Popsongs über zerbrochene und zerbrechliche Herzen. Es geht um Gott und die Welt. Giananarivo richtet auf ihrem neuen Album Inno den Blick auf die ganz großen Dinge. Viele ihrer pathetischen Pop-Hymnen wirken dabei aber leider viel zu aufgeblasen. La fine del mondo, un giorno arriverà, e un segno profondo forse. Til Schweiger hat ein gutes Hitgespür. Hall of Fame von The Script, der Titelsong von Coco Van 2, stürmt gerade die Charts. Auf Albumlänge kann das irische Poprock-Trio aber nicht überzeugen. Dafür klingen die Songs zu gleichförmig. Jake Buck ist der britische Shootingstar des Jahres. In Großbritannien schaffte er es auf Platz 1 der Albumcharts. Jetzt erscheint sein Debüt auch in Deutschland und begeistert mit melodieverliebtem Britpop. So